It's The Heroes Ich hoffe, dass es natürlich spannend wird. Schöne Körbe, viele Emotionen, was halt zu einem Basketballspiel gehört. Ja, we from the same place, but the truth is, we're not really built from the same. We was broke just like you is, but the difference is, we're never too late. The difference is, we ain't never changed. We don't never been to the names. If you really wanna know what the difference is, take 10 steps, drop and aim. Let's go. Best kitty. All my people turned up if you're ready. Let's go. Ich sag, der Gegner hat keine Chance. Der Moderator, oder? Der Kandidat. Der Kandidat. Ich glaub eher an Herold. Ich hab Schweineglück gehabt. Wir haben unten gespielt und ich hab immer verkackt, du hast es gesehen. Ja, aber ich glaube, das Getränk, was du mir vorher gegeben hast, muss irgendwas drin gewesen sein. So, wir lassen es jetzt gut ausfliegen, oder? Auf jeden Fall. Andi, danke fürs Mitmachen! Ich hatte einfach Glück, er war besser, aber beim nächsten Mal klappt's bestimmt. Danke dir, dass du da warst. Danke dir. Danke dir.